Bayern wechselt für Sanchez heftig. Der Mittelfeldspieler steht nach seinen bereits 17 Einsätzen beim FC Bayern München ohne Scorerpunkt da. Jetzt äußert sich Sanchez im portugiesischen Fernsehen zu seiner Situation. Es sei nicht einfach in ein neues Land zu wechseln, er spreche nicht so gut Englisch und Deutsch noch viel weniger. Trotzdem verbringe er viel Zeit mit Franck Ribéry und David Alaba, so der 19-Jährige. Bei den Bayern steht Renato Sanchez noch bis Sommer 2021 unter Vertrag. Gündogan gestärkt durch Verletzungen Der Nationalspieler äußerte sich bei Sport 1 zu seiner aktuellen Lage und zu dem Saisonziehen seines Klubs Manchester City. Die vielen Verletzungen hätten in ihm etwas bewegt. Sie haben ihn stärker gemacht und er hoffe für die nächste Saison wieder fit zu sein, sagte Gündogan. Für seinen Verein stehe die direkte Qualifikation für die Champions League im Vordergrund. Es sei der Anspruch der Mannschaft und von Coach Pep Guardiola, so der 26-Jährige. In der Premier League liegt Manchester City derzeit acht Punkte hinter Spitzenreiter Chelsea. Watz geäußert sich zu Tuchels Zukunft. Der 57-Jährige betont im Gespräch mit den Ruhr Nachrichten, dass man nicht in die letzte Saison von Tuchels bis Sommer 2018 gültigen Vertrags gehen werde, ohne eine Entscheidung getroffen zu haben. Ausschließen will er ein mögliches Ende der Zusammenarbeit mit Thomas Tuchel vorab nicht. Fakt sei, dass er ein außergewöhnlich guter Trainer sei. Man müsse aber auch schauen, ob man sich in der strategischen Ausrichtung des Klubs einig sei, so Watzke. Dahoud vor Wechsel zum BVB. Wie die BILD berichtet, soll der 21-Jährige bereits in Kürz in Dortmund unterschreiben. Michael Zorc wollte den Transfer noch nicht bestätigen. Man beteilige sich grundsätzlich nicht an Spekulationen, so der BVB-Manager. Dahoud steht bei Gladbach noch bis 2018 unter Vertrag. Allerdings kann der Mittelfeldspieler angeblich für eine festgeschriebene Ablösesumme von 10 Millionen Euro den Verein verlassen. G máximo! Musik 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 Körglange